Okay, Freunde, jetzt steht an Operation Sonnenblume. Und da muss ich ein Dorf erobern. In der tiefsten Wüste. Aber hallo. Und das is alles. Dorf. Ja gut. Ihre Befehle? Alles klar. Da brauch ich hin. Bereit. Melde mich zur Stelle. Ja, ich sag mal, es kann eine kurze Mission werden. Ihre Befehle? Den brauch ich da. Jawohl. Hier. Sofort. Ja, na, das ist noch. Ja, der Depp. Panzer hier. Panzer hier. Bumm, der Schubsen. Hier. Da sollen wir durchschießen? Valentine. Wenn du lästig werden. Ihr Jungs braucht Munition? Sofort! Und der Fliegeralarm. Verstehe. Auf zu den Wolken. Der kommt da mit dem Bomber. Wir sind dabei. Junge Kumpel. Der fährt schon, oder? Unterwegs. Melde mich zur Stelle. Keine Chance, da durchzuschießen. Stark gepanzert. Der bescheuert. Alles klar. Eine Attrappe, was ist das? Sowieso wie ein Panzer. Aber die Panzerabwehr. Ich schaff das. Etwas, immerhin. Hier. Verstanden. Mit dem Panzer IV kann ich den Valentine nicht bekämpfen. Gibt denn sowas? So, mit der Attrappe und du mit dir. Hier. Kommandeur. Befehle? Machen wir ihnen das Leben zur Hölle. Wir haben sie alle erwischt. Bei jeder. Direkter Treffer. Weg mit den Schüssen. Da kommt der Valentine. Bestätigt. Mona zurück. Bereit zum Einsatz. Es kann losgehen. Befehl bestätigt. Los, gib mir die Deppen. Bereit zum Einsatz. Das Ziel muss erst näher kommen. Panzer hier. Batterie feuerbereit. Das Ziel muss erst näher kommen. Und? Na, hinten. Jawohl, Sir. Bereit für den Vorstoß. Machen wir ihnen das Leben zur Hölle. Das ging wie durch Butter. Artillerie bereit. Hier. Schon auf dem Weg. Medium Tank. Über Auto, oder wie? Nicht der Ernst? Zeigen wir sie ihnen. Was steht denn jetzt? Jawohl. Befehl bestätigt. Wir können nicht mehr. Batterie feuerbereit. Der ist nichts für uns. Hier. Zu stark gepanzert, ja, so mal. Bereit. Kommandeur. Hier. Bereit zum Einsatz. Hey, wollen Sie eine leichte Mission? Mach ich. Dabei wird's lästig. Bereit. Kommandeur. Bereit. Geschütze feuerbereit. Ziel außer Reichweite. Bereit. Alles klar. Ihr trefft mir gut. Scheiß auf die. Naja, den knock ich aus. Vorwärts! Er ist Geschichte. Jawohl. Bestätigt. Geben Sie uns ein Ziel. Infanterie eliminiert. Melde mich zur Stelle. Sind unterwegs. Vorwärts! Genau platziert. So, die Bumm san a bissel lästig, ha? Nimmer feststeln. Bei der Bombe. Wobei, do hinten, ha? Gibt da noch was. Den spar ich mer. Artilleriestellung bereit. Mit dem Mörser, holt mer ihn doch. Befehle? Alles klar. Über die wachsen dicke. Wir werden siegen. Bereit. Haben sie erledigt. Für den Sieg. Da steht er vor der Haustür, gell? Aber beschützt oder nicht? Geht nicht von mir. Bereit. Sofort. Die Trappe schützen wir da unten. Die Depp braucht eh keiner. Das gibt Dellen. Ja, Kommandant. Infanterie erledigt. Bestätigt. Aha. Und das ist Ihre Befehle? Wir sind dabei. Ihre Befehle? Ja, der Depp ist gleich im Arsch. Jawohl. In Position. Ihre Befehle? Und jetzt müssen wir den Flughafen einnehmen. Gibt Verstärkung. Wie gesagt, sehr verlangt. Artilleriestellung bereit. Auspuff oder der Motor? Ja, aber wieso gut? Warte mal. Der beschießt immer noch. Jawohl. Alles klar. Artilleriestellung bereit. Zu Befehl. So, der fliegt mir hinten meinen Panzer zusammen. Bereit. Die Deppen dabei noch, oder? Und, Vorsicht, speichern. Vorsicht! Könnte da hinten ein bissel heikel werden. Ja, los geht es. Ach so, Dive-Bomber. Na gut, der macht sich schon. Er regelt es. Das is so. Wenn die nicht grad oben schießen. Oder er vorbeifliegt. Mit der Dive-Bomber, wie schaut's denn aus? Da drin sind wir. Freunde, die Lage hat sich gebessert. Bereit zum Einsatz. Bereit zum Einsatz. Ihre Befehle? Auf, auf. Artillerie bereit. Artilleriestellung bereit. Artilleriestellung bereit. Alles klar. Die Bombe schicke mir da um. Hier. Bestätige. So, wie schaut's aus? Den haben wir nicht mehr, gell? Jawohl. Alles klar. Ihr Panzerlein, abwarten. Wie schaut's denn aus, haben die Minen? Da vielleicht irgendwo, ha? Bei der guten Position. Ihre Befehle? Batterie hier. Jawohl. Geschütze feuerbereit. Bereit. Bestätige. Hier. Hier. Bomben in Stellung. Die Deppen kommen. Jawohl, Herr Kommandant. Hast du das gesehen? Jawohl. Geschütze feuerbereit. Jawohl, Herr Kommandant. Du, schon aus dem Geschütz oder so. Infanterie bereit. So, dan schick ich mal welche do durch. Hier. Geb doch. Die Kommandokarre. Mach ich. Wart, die kann ich ruhig verschrotten. Bereit zum Einsatz. Auf, auf, auf! So, da kommen se angekrochen. Die Volldeppen. Auf in den Kampf! Geben Sie uns ein Ziel. Zu Befehl. Auf nach Hause! Ja, pass auf. Zerlegen. Die Deppen haben keine Minen. Das heißt, Schon dabei. Panzermarsch. Hallo, Ladies. Kein Problem. Wir räumen ab. Bestätige. So, dass wir sicher sind. Und ziehen die Schlinge zu. Zum Einsatz. Bereit. Was sagt denn? Klappt das?